Grüezi zurück zu XCOM. Ich entschuldige mich, dass es einen Tag später kommt, aber ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich hatte diese Tage oder in dieser Woche vom 27. oder vom 26. gesehen rückwärts keinen Bock aufzunehmen. Ja, kann passieren. Kann jedem passieren einmal, gell? Wir sind jetzt hier. Ah ja, genau, weiß ich schon wieder. Kurzen Augenblick. Genau. Ist ja nur gut, dass ich mir einen Schummelzettel gemacht hab, zwecks Nachdrehen der Kamera bei diesem Spiel. Wir müssen die Aliens hier wieder mal aufhalten. Ich glaub, um eine Entführung ist's gegangen, ne? Ja. Ich glaub ja eher mittlerweile, dass Preston Garvey so ein Alien ist. Aber wo sind sie denn, die Kleinen? Hier. Und ja, ich muss dort kurz mal auf einen Kommentar antworten. Und zwar, der gute Plot hat mir ja geschrieben, dass die Enemy Within, wir spielen dort jetzt Enemy Unknown und dann gibt's noch eine Erweiterung mit Enemy Within. Das ist eine Erweiterung mit mehr Story et cetera. Ich werd das Spiel sicher nicht aus der Hand legen. Es ist halt nur, da ich ja so einen komischen Sendeplan hab, mit zwei Videos oder mit zwei Tagesabständen die Videos, dass sich das alles ein bissel in die Länge zieht. Bevor ich die XCOM-Erweiterung angehe, möchte ich was anderes spielen. Ich hab das Intro dazu zwar schon fertig, allerdings hab ich noch das große Problem, es gefällt mir noch nicht. In Kürze werde ich mal aufnehmen probieren. Warte mal kurz, kannst du da herspurten, Mädchen? Warte mal. Trifft er? Warte mal. Warte mal, was ist denn das? Präzisionsschuss. Diese Fähigkeit braucht noch etwas Abklingzeit. Okay. Dann lassen wir das einmal. Das Problem ist, ich hab in den letzten Jahren so viel Fallout gespielt, so viel Rollenspiele mit offener Welt und hin und her und hab die meisten davon nie fertig gespielt. Jetzt hab ich so die Macke, ein bissel was Lineareres zu spielen, damit ich wieder mal ein bissel mehr kennenlern, weißt? Das ist halt immer so eine Geschicht bei mir. Warte mal kurz. Kann ich nicht tauschen? Weil dann tät ich nämlich ihm da hergeben. Schieße bei geringer. Okay. Wie schaut's denn aus, wenn ich... Ah, falsche Taste. Q und E. Das wollte ich. Aber ich habe ja erst sieben Episoden oder neun von diesem Spiel. Also, es ist noch genügend Zeit, das zu lernen, gell? Wenn ich ihm da hergeb, besteht die Chance, dass er nicht trifft, gell? Feuerfeldposten. Probieren wir's. Probieren wir's. Shit. Verdammt, Feind lebt noch. Macht nix. Scheiß di net an, Alter. Das kriegen mer schon irgendwie hin. Wann sie da hergeht. Gehst du da her? Weil dann sparen mer nämlich einmal ein paar Aktionspunkte. Allerdings, jetzt haben se alle die Aktionspunkte aufgebraucht. Wart einmal, ich dreh jetzt einmal kurz nach. Probieren mer's. Na. Verdammt, Feind lebt noch. Ja, scheißt euch jetzt net an. Komm ich mit dir da weiter? Am gschicktesten wird's sein, ich geh jetzt einmal ein bissel in die Offensive, gell? Weil sonst hängen mer dann in übermorgen noch dran. Das willst ja du net und das will ich auch net. Geh du mal bitte da her. Ich find das Spiel schon geil, muss ich schon sagen. Vielleicht is irgendwer unter euch, ich hab das eh schon mal in einem Video angeredt, glaub ich. Da kommt das Video erst. Weiß ich net, keine Ahnung. Ich hab jetzt den Sendeplan net im Kopf. Aber ich würde ja gern öfters solche rundenbasierte Spiele machen. Vielleicht weiß von euch irgendwer, wie diese rundenbasierte Mechanik bei den ersten beiden Fallout-Spielen funktioniert. Ich kapier das System dahinter nicht. So, komm du da oben raus, so. Das Problem is, ich hab mir net gemerkt, ob da hinten welche sind. Aha. Wart einmal. Da war ja eigentlich nur mehr er, oder? Ja. Wart einmal. Hast du noch Aktionspunkte, Bua? Ja. Der Durant hat nämlich immer so einen Grant, weißt? Sektoid gefallen? Ach so. Das war Schas mit Urwascheln. Wie weit kannst du gehen? Geh du da her. Wart einmal. Na. Gehen wir da wieder zurück außer. Er hat keine Aktionspunkte. Fuck. Ich weiß nicht, wie ich's positionieren soll. Geh du da her. Wart einmal. Sturm und Schuss, Feldposten, Nachladen, in Deckung. Keine Ziele verfügbar. Toll, danke. Anuslav Klaus. Hast du was? Hast du? Du hast ja schon einmal probiert, gell? Schauen wir mal. 50 %. Können wir schon vergessen. Weil das geht sicher nicht gut. Kann man nicht vorstellen. Warte mal, ich hab eine andere Idee. Mädel? Beweg du mal deinen süßen Arsch da her. Scheiße. Wir sehen uns in der Hölle. Ein weiterer Sieg. Ja, das freut mich, aber wir haben einen Mann verloren. Getötete Aliens, Ergebnis 4, Prädikat ausgezeichnet, verlorene 1, 1, gut, Prädikat gut, okay, passt. Bla bla blub. Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Ja, quäl mich jetzt nicht. Was? Zugeteilte Klasse schwer, klicken zu befördern. Raketenstart. Voll geil. Okay. Commander in die Forschungslabore. Ja. Commander in die Forschungslabore. Ja, quäl mich jetzt nicht, Mädchen. Dinge. Bringt plus 5 Verteidigung pro Gegner in Sichtweite. Maximal plus 20. Weißt du was, das nehmen wir. Für so einen Noob wie mich. Da. Artefakte geborgen, Waffenfragment, bla bla blub. Der Einsatztrupp, den XCOM nach Frankreich entsandt hat, konnte in Lyon eine Entführung durch Aliens verhindern. Frankreich ist dankbar und hofft, dass diese Belohnung dem XCOM-Projekt nützen wird. Sergeant Claude Martin, Panik macht sich in ganz Afrika. Oh. Denken Sie daran, wir behalten Sie im Auge. Verarschung. Da. Das äußere Erscheinungsbild des Versuchsobjekts entspricht dem eines Menschenmannes. Weiße Hautfarbe, das Alter würde ich auf rund 35 Jahre schätzen, obwohl es sich dabei wahrscheinlich um einen bewusst gewählten künstlichen Effekt handelt. Größe etwa 2 Meter. Das Gewicht liegt etwa knapp über 80 Kilo. Erst beim Sezieren offenbart sich die ungewöhnliche außerirdische Organ- und Knochenstruktur. Die Knochen sind segment, etwa wie die Wirbel einer Schlange. Dadurch dürfte das Wesen im Kampf außerordentlich beweglich sein. Ein beträchtlicher Teil des Brustraums wurde von großen Giftdrüsen eingenommen, die erhebliche Mengen an Gift produzieren und über Drüsenkanäle mit erheblicher Wucht ausstoßen können. Eine genauere Analyse des Gifts führte zu der Theorie, dass man damit ein kräftiges Desinfektionsmittel herstellen könnte, um die Wunden von Soldaten auf dem Schlachtfeld zu behandeln. Dr. Shen arbeitet an einer Möglichkeit, wie man diese Substanz in unsere derzeitigen Medikits integrieren könnte. Wenn Sie im Gefecht den Einheitenanalyseschirm auf ein anderes Exemplar des Typs anwenden, erfahren Sie Details über die Kampffähigkeit des Wesens. Ja, das freut mich. Dünner Mann, Autopsie, warte mal ganz kurz. Ich verstehe immer noch nicht, was sich die Aliens hier erhoffen. Erforschen sie uns? Warum entführen sie scheinbar willkürlich Menschen? Sie müssen einem Schema folgen, das wir noch nicht entschlüsselt haben. Ja, Mädchen, für das bist da, oder nicht? Warte mal. Unsere ersten Scans des kleinen außerirdischen Humanoiden zeigt etwas Bemerkenswertes. Wir haben kleine, nicht biologische Elemente entdeckt, die in den internen Aufbau integriert sind. Diese könnten eventuell irgendwelche Implantate sein. Schalenrüstung. Das hört sich aber interessant an. Unser Wissen über die Alien-Technologie ist zwar noch sehr begrenzt, aber das bisher Gelernte reicht schon aus, um den Kampf, wie wir ihn kannten, zu revolutionieren. Wenn wir auf Augenhöhe gegen diese Gegner antreten wollen, müssen wir die Alien-Technologie, ja sicher. Das dauert jetzt 5 Tage, okay. Und da müssen wir daher. Boah. Du siehst. Satellitenkontrollzentren haben maximale Kapazität erreicht. Okay. Weitere Zentren erforderlich. Hoppala. Also irgendwas is da jetzt grad schief gelaufen. Gehen wir da einer. Labor online. Bei geil. Weitermachen. Eingehende Übertragung. Übertragung entschlüsselt. Wir sind vom bisherigen Erfolg des XCOM-Projektes sehr beeindruckt, Commander. Die letzten Ergebnisse haben unsere Erwartungen übertroffen. Und so etwas sagt dieser Rat nicht einfach so. Na ja, dann werden wir weiter versuchen, unser Bestes zu geben, gell? Wir bleiben in Kontakt, Commander. Experimental Kriegsführung. Ah ja, genau, Experimentalkriegsführung. Weitermachen. Commander, wir haben einen neuen Kontakt. Das Signal ist diesmal jedoch ein wenig stärker. Ja. Kontakt ignorieren. Kontakt entdeckt. UFO 2, Ort, Größe, Mittel, nicht identifiziert. Commander, der Rat möchte Sie sprechen. Die sichere Übertragung startet jetzt. Der Rat bittet zum Lagezentrum. Ein Mitglied des Verbrechersyndikats der Triaden hat sich an eine unserer Kontaktpersonen gewandt. An dem Mann selber haben wir zwar kein Interesse, aber angeblich befindet sich ein Stück einzigartiger Technologie in seinem Besitz. Sie müssen in der Sache ermitteln. Weitere Einzelheiten geben wir Ihnen an die Zentrale weiter. Ja. Hervorragend. Wir sind auf Ihren Fortschritt gespannt. Warte mal kurz. Den kann ich auch befördern. Korporal. Der Unterstützungssoldat kann drei zusätzliche Felder weit. Boah, geil. Das nehmen wir. Rauch und Spiegel ermöglicht eine zusätzliche Verwendung pro Rauchgranate im Einsatz. Sanitäter, du kannst Medikits dreimal pro Gefecht einsetzen statt nur einmal. Wow. Ich nehm jetzt einfach einmal das, was für mich ein bissel noch, ja. Weißt eh, wie das ist bei mir. So. Ich brauch immer ein bissel länger. Ja. Wir landen. Jupp. Für unseren nächsten Einsatz reisen wir nach China. Einsatzbesprechung. Wenn unsere Vermutung stimmt und das Gerät der Kontaktperson echt ist, dürfte es extrem wertvoll sein. Seien Sie auf der Hut, die Aliens könnten versuchen, es wieder in ihren Besitz zu bringen. Einsatzziele: Bringen Sie den VIP und das Alien-Artefakt zum Abholpunkt. Schlagen Sie jeglichen Widerstand nieder. VIP muss überleben. Okay, das is das letzte Mal e bissel schief gange. Sie müssen meine Kontaktleute sein. Niemand, der Vergeltung fürchtet, würde so auftreten. Den hammer schon gehabt. Nicht viel anders, als einen Menschen zu töten. Es wird nicht lange dauern, bis sie merken, dass ich verschwunden bin. Vor allem, da ich dieses Ding dabei habe. Wenn sie mich mitnehmen, gehört es ihnen. Hä? Das ist unser Mann. Und wie es aussieht, hat er das Paket dabei. Wir müssen ihn wohlbehalten zum Abholpunkt bringen. Seine ehemaligen Auftraggeber und erst recht die Invasoren werden hinter ihm her sein. Ziele wurden aktualisiert. Jetzt musst mir aber bitte helfen. Die Mission hammer schon mal gemacht. Wart einmal. Ich probier jetzt, ich schau jetzt einmal was. 27.01. 27.01., 14.01. Entführung durch Aliens, bla bla blub, bla bla bla, bla bla bla. Oder kann das sein, dass ich das ist, die Mission hab ich nämlich einmal net geschafft. Kann das sein, dass die die Mission jetzt einfach noch einmal einerhauen? Weil irgendwie kommt mir das ja schon bekannt vor. Is einmal wurscht. Is jetzt einmal wurscht. Wir werden uns dort nochmal durchprügeln, ganz kommod, gell? Geh du da her. Du? Ich weiß nicht genau, wo mein Boss das Ding her hat. Aber er hörte sich Gebote von einer ganzen Reihe von Kaufinteressenten an. Ungeachtet ihrer Absichten. Ja, dann wird dei Boss wohl wissen, was er tut, weil für das is er dei Boss, ne? Und wenn er das richtige Deodorant Hugo Boss oben hat, ja, dann hast du sowieso die Goschen zum Halten. Weil dann is es nämlich ein Überschlauer. So, her da. Das Fräulein Peters. Geh du da her. Is egal. Wir werden's noch einmal probieren, die Mission. Kann sein, dass wir die noch einmal kriegen, weil die hab ich nämlich einmal versemmelt. Das is mir nämlich ein, Zeng is mir nämlich ein Begriff, ne? Ich such nur grad an Fleck, wo ich den Zeng hiehauen kann. Ich muss mich ehrlich gesagt gestehen, das Leveldesign da von den Abschnitt, das gefällt mir irrsinnig gut. Vorsicht, Leute! Laut Aufklärung sind Feinde im Anmarsch. Scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Wow, der war gut. Der war wirklich gut. Ich hoff, ma merkt jetzt a bissl an Unterschied vom alten zum neichen Mikro. Falls das jetzt in der Aufnahme a bissl übersteuert, bitte müsst's mir sagen, weil dann stell ich das nämlich a bissl um. Ich mein, ich hör's, ich sieh's eh beim Schneiden, aber dennoch, ne? Und ich hau. Wart mal ganz kurz. Ich will den net aus der Deckung außegeben, das is das Problem, was ich hab. Nein, da! Es wird sich aber ausgehen. Voll geil. Okay. Wo kann ich den Seng dabei hitun, wo er a bissl geschützt is? Na. Wo kann ich den hitun? Am gschicktesten wird's sei, ich lass erm und sie dabei da. Genau. Schauen wir mal. Er hat jetzt keine Aktionspunkte, gell? Er aa net. Aber er hat zwei. Also das, geh du da her. Ja, da her. Okay. Hätt ma schon wieder gewonnen. Die zwei müssen sich noch aufladen. Der Auftrag an sich schien banal. Ein Gerät an einem bestimmten Ort abzuliefern. Gerade das Banal ist oft anal, um nicht zu sagen im Arsch, gell? So. Das is er. Also was, du gehst da her, bitte. Dann hab ich auf der Seit hab ich aa noch einen. Oder zwei, ich weiß es net. Aber wo soll ich mit dem Seng hin? Weißt was? Versteck du dich dabei da. Und du gehst da her. Aber wenn das jetzt a bissl länger dauert, scheißegal. Okay, das Spiel will, dass ich mit ihm weiterziehe. Er hat noch keine Aktionspunkte, mit die ich weitergehen kann. Dann gehst du da wieder zurück, dann hast wenigstens deine Aktionspunkte aufgebraucht. Aber wo? Und wie immer, Tipps, Tricks gerne in die Kommentare. Aber bitte net spoilern. Weil ich will die Geschichte selber erleben. Was, das geht gut da, hä? Was heißt das? Was ist das da für roter Dings, für roter Pfeil? Weiß das irgendwer von euch? Na, du gehst da her. Du gehst da her. Falsch. Aber normalerweise beim ersten Mal haben sie ja von da oben ja gar net angegriffen. Es kommt immer drauf an, wahrscheinlich, wie das Spiel grad entscheidet, gell? Weißt was, du? Schieße bei geringer Zielverschlechterung. Okay. Nein, das braucht man net. Okay. Du wirst auch Feldposten machen. Okay. Jetzt. Aber als ich die Apparatur sah, bekam ich Angst vor den Konsequenzen unseres Tuns. Mädchen, du gehst mit ihm mit. Von der Seite werden sie wohl net kommen, oder? Dann stellst du die da her und gibst ihm Deckung. Genau. Und du, Birne weich, ja. Versteckst die da in der Nischen. Okay. Wir werden jetzt hergehen. Shit. Shitolini. Ein aktueller Aufklärungsbericht besagt, dass Feinde sich ihrer Position nähern. Bereithalten. Shit! Ja! Voll geil! Da hab ich wieder einen Riecher gehabt, dir sag ich's. Warte mal, was kann er überhaupt? Nix, gell? Ich habe in meinem Leben viel verbrochen. Aber nun stehen wir alle einem gemeinsamen Feind gegenüber. Das freut mich. Ich will zu ihr. Okay. Sie hat jetzt alles aufgebraucht. Er hat alles aufgebraucht. Gehst du a da her.